He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The sun was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, dann, grüß dich zurück in The Long Dark. Entschuldigung, dass ich jetzt da knapp 3 Wochen nicht mehr gespielt hab. Ich hab e Zeit lang ziemlich viel aufgenommen und jetzt da sitzen wir irgendwie in einer Falle. Wie du siehst, das Wetter ist abenteuerlich und die Laune unterm Strich mies. Ich hab das letzte Mal einen Fehler gemacht mit dem Charakter. Und jetzt da probiere ich ihn gerade wieder auszubügeln. Das große Problem ist, wir haben kein Feuerholz. Ja, wir haben nur was zu essen. Wir haben soweit alles dabei, was wir brauchen, aber wir haben kein Feuerholz. Wir stehen vor einem Riesendebakel. Ich konnte ihn glatt noch retten. Gell? Jetzt will ich was ausprobieren. Wie spät ist denn jetzt? Jetzt ist eigentlich Nacht. Da, Brennstoff, wie du siehst, wir haben nix. Weißt, wenn wir wenigstens ein bissel besseres Wetter hätten, tät ich jetzt einen Nachtmarsch riskieren in wärmere Gefilde, aber den haben wir leider nicht. Soweit ist alles in Ordnung beim guten Willibald. Wie viel können wir denn tragen noch zusätzlich? Warte mal, jetzt schau ich mal nur grad. Da. 10 Kilo. Ein bissel können wir noch tragen. Hat er aber einen Schlafsack mit? Das weiß ich jetzt gar nicht. Woll hat er mit, passt. Dann lassen wir den einen da. Zum Essen hat er genug dabei. Ja, uns fehlt Holz und das nicht wenig. Ich hab eine Idee, wie wir vielleicht aus unserer misslichen Lage da rauskommen. Wir werden da jetzt mal speichern. Ist kalt, blöd gelaufen. Ja, das stimmt. Überschreiben bitte. Okay. 20 Prozent Überlebens-Episodenfortschritt. Wie lang dauert denn die Episode? Wir legen uns noch mal eine Stund hin. Ich hoff, er schafft's. Schaut nicht deppert aus. Iss einmal was. Dann trink einmal was. Dann. Ah, nein. Warte mal. Wenn mer zur Vorarbeiterlichtung kummen, is alles in Ordnung. Wart amal. Na. Na. Mich würde... Kurzer Augenblick, jetzt muss ich was schauen. Optionen. Steuerung. Mausglättung, Mauszeiger, bla bla. Okay. Zurück. Tasten. Da. Lichtquelle, Waffe, Köder, Feuer. Okay. Jetzt legt der Trottel das schon wieder an. In was für Richtung müsst... Mir wär's ja lieber, wir würden am Tag a bissel weiter spazieren, aber es geht net. Ich hab kein Holz. Und ich will eam net verrecken lassen. Okay. Alter, die Atmosphäre ist so genial. 5 Minuten. Weil ich glaub, es wird Zeit, dass wir jetzt nach Schwarzfels zurückkehren und bei der Story weitermachen. Aber das werden wir alles noch sehen. Okay, da grad weiter. Ich will jetzt einfach einmal nur zu dieser Vorarbeiter-Dingsbums da kommen. Ja, wir sind richtig unterwegs. Jetzt halten wir uns einfach einmal da in diese Richtung. Und dann irgendwann mal müssen wir eh rechts abbiegen. Da is sie, schau. Ah, hammer schon gewunnen. Dort könne mer uns jetzt da hinlegen e bissel. Noch e Stück laufen, genau. Okay, nein, da, warte, bitte mal. Na gut. Da hammer alles mitgenommen, den könnt mer zerstören. Und das Bett is da aber net herin, gell? Nö. Ach, so ein Kack. Ja, wenn man in Schlaf so, ich bin so deppert heut schon wieder, ehrlich. Naja, gut. Ich muss noch viel lernen. Na, da is ja e Bett, schau. Machen wir mal 6 Stunden. Normalerweise müsste es ja schön dahin gehen. Mal schauen. Okay. Können wir uns nochmal 3 Stunden hinlegen. Und bis dato sollten wir eigentlich en Willi bald wieder hergekriegt haben. Ja, perfektes Wetter. Und weg damit. 8 Minuten. Jetzt schauen wir mal, wie's Wetter is. Das kann jetzt aber net dein Ernst sein, oder? Das ist das die Episode des miesen Wetters, oder was? Kehre nach Schwarzfels zurück. Wir werden mal in Richtung Cock-Bahnhof gehen. Das ist genau in die Richtung. Nötigenfalls, da nehmen wir uns jetzt zwei mit. Ich bin mir gar nicht mehr sicher, ob wir nicht beim So, jetzt hab ich die Orientierung verloren. Wo ist diese dumme Scheune? Da. Ungefähr in die Richtung. Jetzt legt er sich wieder an. So. Da entlang. Wir werden das jetzt nämlich eh brauchen. Weil bis wir bei der Scheune ankommen, is er unterkühlt. Super. Toll. Wie kommen wir jetzt? Ja, da geht's ja bergauf. Leider is der Willi ka Superheld und kann da aa net umispringen. Okay. Wo hat der jetzt da? Need to find some place to escape this cold. Ja, ich weiß, Willi. Lass mich in Ruhe jetzt. Weißt was, wir werden's probieren. Vielleicht kenne mer uns in Richtung. Na, kenne mer ja gar net. Wir müssen uns zuerst einmal irgendwie aufwärmen. Dort wär die Brücke. Ja, aber das is a Scheiß bei dem Wetter. Ja, das kommt davon, wenn man fast 3 Wochen nimmer spielt. Na, wir müssen ihn da aufwärmen irgendwie. Freezing. Ja, ich weiß. Lästige Viecher. Naja. Es hilft ja nix, jetzt müssen wir warten. Stoff und Risse. Mich würd's ja nur interessieren. Du kannst nämlich da bei dem Spiel nie sagen, ist es jetzt Sonne oder stürmt's noch immer so. Toll. Was machen wir? Wir können es eigentlich nur aussitzen dabei. 8 Minuten, dann wird er wenigstens schön warm. Da hinten is nix mehr, das is leer. Das Zunderbündele könne mer noch mitnemme. Na schau, was da auf einmal alles drin is, ha? Nur das, was mer halt nimmer brauchen, lassen mer da, beziehungsweise wo ich glaub, dass es am meisten Sinn macht, wenn mer mitnehmen. Stoff, da könne mer noch Krachmacher machen. Und dich. I would drink almost anything about now. Ja, ich weiß. Dei Astrid wird sogar selbst ihr eigenes Pipi trinken. Nur, dass sie net verdurstet. Die Astrid is der gleich sture Bock wie er. Guckt sich gut an. Ja, schaut ja schon bei weitem besser aus. Ja, wir müssen da runter über die Brücke und dann da Richtung. Genau. Wir laden gleich mal alles, was wir haben. Warte mal, ist es jetzt der Timberwolf oder ist es der kleine Schwarze? Na, das ist der kleine Schwarze. Aber auch für ihn habe ich etwas. Wir müssen da obi. Warte mal, wir schauen aber zuerst da vorbei, ob wir Wir werden jetzt aber mal da bei der Scheune vorbeischauen. Vielleicht können wir da noch was mitnehmen. Weil jetzt da ist eigentlich nur mehr das Hauptziel Schwarzfels. Und dann machen wir in der nächsten Episode, machen wir mit der Story weiter. Leer. My fingers feel numb. Passt. Junge, ich werd gleich dafür sorgen. Wir werden noch mal einen Extra-Ausflug daher machen. Sehr gut. So, wo müssen wir jetzt hin? Das nennt sich Orientierung, Baby, die ich heute nicht hab. Ja, ich weiß, Verstauchungsrisiko. Aber Willi, da musst jetzt durch, bis ma daham san. Ma daham, haha. Was willst denn der Luxusabsteiger im Gefängnis erwarten? Hier über die Brücke. Dann einen scharfen Bogen rechts. Gut, in der nächsten Episode dann. Ich mein, wir sind jetzt in einer Zeit unterwegs. In der nächsten Episode werden wir uns dann mit der Hauptstory weiter befassen. Wir werden aber zwischenrein noch einmal ein bissel herumschwadronieren. Never felt so cold in my life. Aber hier ist bald wieder warm. Mach dir da keine Sorgen, mein Freund. Da müssen wir uff, gell? Das holen wir uns alles noch. Die zwei Verstecke da. Weil dann hätt ma eigentlich eh alles so weit erkundet. Ich weiß aber net, wie ma da hinkommen. Schau her. Daher. Ich hab keine Ahnung. Muss ich mir was einfallen lassen. Oder, was vielleicht auch sein kann, dass uns über die Story, über die Geschichte dorthin führt. Ich weiß es nicht. Aha. Ah, okay. Dieses Versteck, das kann nur da hinten irgendwo sein. Ja, da is net. Auch hier ist es nicht. Ist das da vielleicht? Maybe. Maybe there is nix. And is there nix, dann is es fix. Genau. Da vorn, dann links. Die Krachmacher, die halt ich grad, als wie wenn's um mein Leben ginge. Genau. Da müssen wir jetzt uff. Willi, halt die Flossen still, es geht nach Hause. Genau. Wenn du's auch so willst. Something's gotta go. Nein. Mein Freund, nein. Wir waren jetzt eigentlich eh lang unterwegs, gell? Soweit haben wir alles gemacht. Bis auf die zwei Verstecke und den einen Mitarbeiter, den weiß ich aber nicht, wo der ist oder wo wir den finden. Und der Rest wird sich dann schon ergeben im Laufe der Zeit. Du wirst doch. Ich vergiss ja immer, dass unsere zwei Helden ja nicht springen können. Weißt, das ist so richtig herzerwärmend zu sehen, dass du mal ein Spiel hast, wo du nicht am Ende ein Superheld bist oder ein Übermensch, gell? Und selbst wenn ich Generation Zero jetzt als Quervergleich hernehm, durch das du levelst zwar, bist dann aber trotzdem noch kein Superheld, weil du ja mit der Apokalypse-Klasse zum Beispiel noch einen härteren Gegner vor dir hast. So, mein Freund, wir sind zu Hause. Jetzt werren mer a bissel ausrammen. Im Guten. Perfekt. Alles, was mer brauchen, is da. Sehr gut. Ah, es is herrlich zu wissen, dass du alles hast. Nur müssen mer noch einmal zurück zum, nur müssen mer halt noch einmal zurück zur Scheune en Rest holen. Weil mir is lieber, ich weiß, dass es alles da is, bevor ich weiß, dass das dort is. Da, wo mer's nämlich net brauchen können. Ah, das is ja super. Es sind so super zusammenhangslose Sachen. Die halten mer uns, das is eh klar. Von dee tun mer mal zwei weg. Genau. Von die Dosen tun mer mal a paar weg. Ob ich's a bissel übertrieben hab? A bissel, oder? Burli. Wir leben wie die Könige. Ein Kaiserreich für Umlagern. Der is voll. Willi, du kannst jetzt das gerne mal verramen. Ah, wenigstens haben mer da noch a bissel an Platz. Das is ja schon mal von Vorteil. Weißt was? Ah, is das herrlich. So, dann, ich muss mir wieder angewöhnen, ich muss mir echt wieder angewöhnen, a bissel mehr The Long Dark spielen. Ich hab jetzt so viel Generation Zero gezockt, dass ich das komplett vergessen hab. So. Boah, schön, wie mer wieder leer. Boah, schön. Willi, wir werden a Zeitl überleben, dir sag ich's. Da machen mer en halben Liter. Genau. Weißt was, Willi? Zur Feier des Tages. Feuer machen. Toll, jetzt hab ich wieder kein Holz drinnen. Nehmen mer mal fünf und nehmen uns einmal zwei Bücher. Da schau her, Willi, zur Feier des Tages machen mer ein Brandbeschleunigungsfeuerchen. All right. Gell? Ah, das freut den Willi. Haha, herrlich. Ah, das haben mer uns jetzt verdient, Willi. Dir sag ich's. Schau. Und zur Feier des Tages, wart einmal. Gibt's einmal einen guten Kaffee. Trinken. Ah, ist das herrlich, oder? Schön. Herrlich. Da steigt die Laune, das erhöht die Laune, da steigt die Geilheit. Ein guter Kaffee, gell? Ja. Weißt was? Zu die Hitten. Den Tisch können mer net mitnehmen, auseinandernehmen. Da gibt's nix. Ah, ist das herrlich. Wart einmal. Also, haben mer überhaupt was zum Garren dabei? Na, brauchen mer eigentlich eh nix, oder? Der Willi ist bei guter Kondition. Er ist im guten Zustand, er ist noch kein Wrack, wie man so schön sagt. Oh je. Wart einmal. Ja, reparieren will aber nix. Yes. Ja, ich glaub, wir können ihn so weit einmal dabei belassen. Die Wasserreinigungstabletten dan mer mal halbieren, genau. Ah, is des scheen. Einfach nur jetzt da mal e bissel so umetum touren und umetum touren. Ich bin mir's net sicher. Soll mer, wart einmal kurz. Mir werren des jetzt anders machen. Mir werren da die Hälfte wegtun, die drei halten mer uns. Die drei Stoff. Mir dan's dabei da zurück einer. Passt. Wir werden es für heute hier belassen. Wir werden dort ausspeichern. Und das nächste Mal bringe ich alles über das Schwarzfelsgefängnis in Erfahrung. Untersuche die in verschiedenen Memos erwähnten Gerüchte um Schwarzfels. Des werren mer, ich glaub, des hammer uns aber eh alles durchgelesen. Ansonsten machen mer es nächste Mal, bevor mer da was machen, machen wir eine kleine Wiederholung von den Sachen, die wir bis dato erlebt haben oder gesehen haben oder gelesen haben. Genau so werden wir's machen. Ich wünsche dir derweil eine schöne Zeit. Mach's gut. Und mit diesem wunderschönen Anblick bis zum nächsten Mal. Bleib brav und bis zum nächsten Mal. Baba.